Petrarca und Laura von Friedrich Gottlieb Klopstock. Gelesen für LibriVox.org von Algy Pug. Anderen Sterblichen schön, kaum noch gesehen von mir, ging der silberne Mond vorbei. Tränen wandte ich von ihm mein melancholisches, müdes Auge dem Dunklen zu. Dreimal schlug mir mein Herz, dreimal erbebtest du, Tochter des ewigen Hauchs in mir, Seele zur Liebe gemacht. Dreimal erschreckte dich deine Einsamkeit bang Gefühl. Hätte die dich gesehen, welche du sittetest, der du seufzend, Unsterbliche, Tränen weintest, wie sie wehmutsvoll edler weinen, wäre vielleicht sie nicht durch die Tränen gerührt, hätte vielleicht sie nicht eine Träne mit dir geweint. Aber süßere Rüh dächte mit Fittigen ihres friedsamen Schlummes sie, und ihr göttliches Herz über mein Herz erhöht, hob Gelinde des Mädchens Brust. Mich nur floh die Ruh, und mein Gespiele sonst, mein geselliger, sanfter Schlaf, ging dem Auge vorbei, und dem getrübteren ihm zu wachen und bangen Blick. Tief in die Dämmerung hinsah es und suchte dich, seine Tränen genossen auf, dich, des nächtlichen Hainsängerin Nachtigall. Doch du sangest mir jetzo nicht, dein mitweinender Ton, dein melancholisch Ach, selbst die Linderung fehlte mir. Endlich schlummert ich ein, und ein unsterbliches Schloss mitleidig das Auge mir. Hast du mich weinen gesehen, o du Unsterbliche, der mitleidig mein Auge schloss? O so sammle sie ein, sammle die heiligen Tränen in goldene Schalen ein. Bring sie, Himmlische, dann zu den Unsterblichen, denen zärtlich ihr Herz auch schlug. Zu der göttlichen Röwe oder zur Radiken, die in Frühlinge sanft entschlief. Oder zu Doris hinauf, die noch ihr Halle weint, wenn er die jüngere Doris sieht. Dass dann einer vielleicht hat sie mein Schmerz bewegt, aus den holden Versammlungen niedersteige. Das Herz jener, die innige mein unsterblicher Geist verlangt, zu erweichen und sie zu den Empfindungen gleicher Sättlichkeit einzuweihen. Also dach ich und schlief, und der Unsterbliche gab mitleidig mir einen Traum. Laura sah ich im Traum, bei ihr den fühlenden, liedevollen Petrarca stehen. Sie war jugendlich schön, nicht wie das leichte Volk rosenwangigter Mädchen ist, die gedankenlos blühen, nur in Vorübergehen von der Natur und in Scherz gemacht, leer an Empfindung und Geist, leer des allmächtigen, triumphierenden Götterblicks. Laura war jugendlich schön, ihre Bewegungen sprachen alle die Göttlichkeit ihres Herzens und Wert der Unsterblichkeit, trat sie hoch in Triumph daher, schön wie ein festlicher Tag, frei wie die heitere Luft, voller Einfalt wie du, Natur. An ihr klopfendes Herz legte Petrarca sich, also sagte der Glückliche, ach, dein klopfendes Herz, was vor Empfindungen schlägt's mir in den bewegten Geist, jeder wallende Hauch deiner beseelten Brust hebt mich zu den Unsterblichen. Ach, wie ruh ich so süß! Lass mich, die Seele fasst deine liebe Gewalt nicht mehr. Laura, Laura, mein Geist hebt sich von hoher Lust
auf die Hügel der Seligen, auf die Hügel der Ruh, wo es von Entzückungen taumelnd schwebt an mein trunkenes Haupt. Singet, Söhne des Lichts, meine Empfindungen unaussprechliche süße Lust. Singt sie, ich weine sie nur, ja, die Unsterblichkeit wein ich froh von der Liebe durch. Mein Petrarca, sie sprach's, aber nun redeten frohe Seufzer und Tränen nur. Ach, wie fließt ihr so sanft unter Umarmungen, Ewigkeiten voll Ruh vorbei. Das wird durch uns geliebt, ach, wie belohnt uns dies unsere Namensunsterblichkeit auf der unteren Welt. Unsere Sättlichkeit folgt durch Enkel und Enkelin. Enkel, die ihr uns folgt, euch soll die goldene Zeit lächeln, blühen und Kränze strähnen. Ihr sollt glücklicher sein, als es die Herrscher sind, mehr als siegende Könige. Euch gehorchte das Spiel, das von der Leier tönt. Singet, würdig der Ewigkeit, würdig der, die euch liebt. Gebt sie den folgenden späten Tagen zum Muster hin. Enkelinnen, die ihr laures Empfindungen habt, euch verfließe die goldene Zeit, wie ein ewiger Mai, wie ein gefeierter Tag unter süßen Umarmungen. Ihr sollt glücklicher sehen als des Eroberers Braut, die Tochter des Siegenden. Euch nur singe das Spiel, das von der Leier tönt, seid unsterblich, wie Laura ist. Ende von Petrarca und Laura. Diese Aufnahme ist gemeinfrei.